5 Sekunden hinter dir. Steht an der Box bereit. Gerhard Berger. Fährt an die Box. Du bist jetzt Neunter. Du bist jetzt Zehnter. Weniger als 3 Sekunden hinter dir. der Box bereit. Ist jetzt Erster, etwa 20 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Steht an der Box bereit. Fährt in die Boxengasse. Fährt an die Box. Etwa 10 Sekunden hinter dir. Steht eine Box bereit. Ist jetzt Erster, etwa 40 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden hinter dir. Fährt an die Box. Steht an der Box bereit. Fährt in die Boxengasse. Ist jetzt Erster, etwa 35 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Ist jetzt Dritter, etwa 20 Sekunden hinter dir.